Der Jüngere fängt an. Ich weiß, dass man das nicht merkt, wer der Jüngere von uns ist. Oder man merkt es schon. Wenn du so schaust, ist das sicher ein Konkurrent von dir, ein Dormann. Ich habe keine Konkurrenz. Lächerlich. Sagst du jetzt bitte was? Mit einem Wort. Techniker. Aber jetzt ernst gemeint. Ernst gemeint. Bei uns. Überleg von den Jungen. Techniker. Das wird der kleine... Wenn du das überlegst, ist das schon falsch. Techniker ist der Wahnsinn. Zocki, Pantic. Nicht? Leider. Es ist schwierig, weil du bist ein Tormann. Weißt du was Techniker bedeutet? Ja. Okay. Techniker. Todo. Ja! Todorowski. Der Todo ist ein Techniker bei uns. Sicher. Motorradfahrer. Amro. Aber ich bin auch irrsinnig gescheit. Extrem hätte ich mir nicht da. Mit einem Wort wieder. Ich würde sagen... Blonder Engel. Blonder Engel sind eigentlich zwei Wörter, aber... Ja, das weiß ich schon. Obwohl ich ein Ausländer bin, ich hilf dir schon. Ist überhaupt kein Problem. Blonder Engel. Das ist der... Der Zeiss Patrick. Richtig. Das war gut, oder? Ja. Der Nachname ist auch unfair. Einfach. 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 Einfach.